Herr Pasolini, Sie haben 1949 zu schreiben begonnen, also mit 27 Jahren. Sie haben Essays, Romane, Erzählungen geschrieben, später auch Drehbücher und sind schließlich Filmregisseur geworden. Was veranlasste Sie, nachdem Sie sich als Schriftsteller durchgesetzt hatten, Kontakt mit dem Film zu suchen und Filme zu drehen? Ma veramente la mia prima opera l'ho scritta a 7 anni, non a 27. È stata una poesia che ho scritto per mia madre a quell'età, quindi era molto più tempo che scrivevo. Ich fing nicht erst mit 27 Jahren zu schreiben an, sondern widmete bereits mit 7 Jahren meiner Mutter ein Gedicht. Mein erstes Buch erschien gegen Ende des Krieges. Es war in einem bestimmten italienischen Dialekt geschrieben. Später folgten ein paar Gedichtbände und Romane, bis schließlich der Film meine Aufmerksamkeit fesselte. Der Film war schon lange eine stille Leidenschaft von mir. Ich trat dann einem Filmclub bei und entdeckte die Klassiker der Filmkunst. Sie waren es auch, die viel zu meiner kulturellen Entwicklung beigetragen haben und endlich den Anstoß zu meiner weiteren Arbeit gaben. E fin da allora pensavo che mi sarebbe piaciuto fare il regista. Poi la guerra, il dopoguerra hanno fatto sì che lo dimenticassi. Ma appena si è presentata l'occasione ho ripreso questa mia vecchia passione giovanile. War es also nur Ihr Wunsch, sich in einem anderen Medium auszudrücken, oder wollten Sie gleichzeitig einen Akt der Opposition gegen das herkömmliche Filmemachen geben? Also man könnte sagen, welches waren Ihre Vorbilder, welche Regisseure haben Sie beeinflusst? Beh, non mi pare che il polemizzare contro una produzione in voga sia una grande ispirazione cinematografica. Sì, naturalmente quando qualcuno scrive o quando qualcuno fa un film, implizitamente inventando qualcosa. Ich glaube nicht, dass das Polemisieren, das im Film von heute so sehr in Mode ist, eine große Inspiration darstellt oder gar eine besondere Leistung innerhalb der Filmkunst. Ein Recht zur Polemik gegenüber der bis heute üblichen Filmproduktion hat wohl nur der selber neue Wege geht, der neue Ausdrucksmöglichkeiten erforscht und damit dem herrschenden Filmgeschmack eine neue Richtung gibt. In diesem Sinne möchte ich als meine Vorbilder die Filme von Charlie Chaplin nennen, Dreyers Jeanne d'Arc und die Filme des japanischen Regisseurs Mizoguchi. Giapponesi come Mizoguchi, per esempio. Sowohl Ihr Roman Una vita violenta, der soeben in deutscher Sprache erschienen ist, wie auch Ihr Film Akatone spielen in einem Milieu, das man als das römische Lumpenproletariat bezeichnen würde. Ein deutscher Kritiker schrieb über das Buch, Sie schilderten dieses Milieu nicht aus der Vogelperspektive des sozialen Mitleids, sondern aus der Perspektive des Eingeweihten und Verbrüderten. Wie würden Sie Ihr Engagement in diesem Milieu bezeichnen, erklären? Beh sì, si tratta effettivamente di un grande amore, cioè è l'amore che si sente sempre per le cose che danno una fortissima impressione. Io scendevo. Vielleicht könnte man statt Engagement auch Liebe sagen. Diese Liebe steigt in einem auf für etwas, von dem man zutiefst beeindruckt ist. Eine solche Empfindung hatte ich, als ich von meiner Heimat im Friaul zum ersten Mal in Rom eintraf. Die unbekannte Welt, die Rom für mich darstellte, rief einen Schock bei mir hervor. Hier entstand die Liebe aus dem erlittenen Trauma. Durch soziologische Studien und Forschungen gewann ich das Milieu des Unterproletariats, wie man besser sagen sollte, so lieb, dass ich dieser Neigung in meinen Werken Ausdruck geben musste. In Inghilterra, per esempio, posso rivolgermi in inglese e dire: immagina che i sottoproletari italiani sono quello che sono i negri del Kenya per te, per esempio, ma con un tedesco veramente non saprei bene a che cosa riferirmi per parlare di una sua esperienza concreta, personale. E questi studi mi hanno portato, mi hanno portato, diciamo così, a un livello di amore che poi ho espresso nei libri. Herr Pasolini, glauben Sie, dass dieses Buch und dass Ihre Filme außerhalb Italiens auf das gleiche Verständnis stoßen werden wie in Italien selber? Dort sind Ihre Arbeiten doch wohl sehr erfolgreich gewesen. Das kann man nicht ohne weiteres sagen. Was den Film Akatone betrifft, so hoffe ich, dass er hier auf ein größeres Verständnis stoßen wird als in Italien.
Was werden Sie als nächstes tun? Werden Sie ein Buch schreiben oder einen Film drehen? Werden Sie überhaupt noch Bücher schreiben? Ich möchte in der Zukunft sowohl Bücher schreiben wie Filme drehen. Als nächstes will ich einen Film über das Matthäusevangelium drehen, und zwar in Palästina. Ein weiterer Film wird sich voraussichtlich mit dem Neokolonialismus in Afrika beschäftigen. Außerdem möchte ich ein großes Buch schreiben, über das ich aber heute noch nichts sagen kann. Ich danke Ihnen für dieses Gespräch.